Hello. Piu. Was ist das für ein Bullshit? Hey Dudes, ich bin der Martin und das ist Lionel von Ask Switzerland. Hallo. Wir spielen heute zusammen FIFA 16. Und zwar habe ich mir Hilfe von ihm geholt, weil wir werden FUT Draft spielen, eine neue Funktion im Game. Was du bei FUT Draft machst, ist, du kannst dir eine Mannschaft zusammenstellen. Du wählst zuerst eine Aufstellung und dann bekommst du immer fünf oder sechs Spieler. Und dann probierst du mit dieser Mannschaft halt, möglichst viel Spiel zu gewinnen, maximal vier am Stück, und für das gäbe es dann eine Belohnung. Und nach maximal vier Games oder wenn du eins verlierst, ist die Mannschaft wieder gelöscht. Also was wir jetzt zuerst machen, ist, wir wählen zusammen eine Aufstellung aus. Ja gut, wenn wir einfach so einen Standard 4-4-2 nehmen. Ja, 4-4, Aber ich aber würd sagen, flache 4. ja, Oder gut, aggressiv, nein, oder flach, so. Ich würde eher flach machen. Gut, also siehst, jetzt müssen wir einen Captain wählen. Und wir haben den Ronaldo in Form bekommen. Das ist die beste Karte im Aber Moment. Alter, ich möchte Ronaldo nicht. Ja, aber es ist die beste Karte! Ist doch scheissegal. Also gut, dann halt. Nehmen wir den Ronaldo. Okay. Für die anderen wechseln wir uns jetzt wirklich ab. Also ich sage jetzt, weil du Gast bist, tust du die rechte Seite machen, wo jetzt noch fünf kannst auswählen. Ich mache vier hier links. Okay. Und den Goalie wählen wir wieder zusammen. Mit was willst du anfangen? Sag Ich würde irgendeine sagen, Position. oh, ja, das ist eine gute Position. Also. Jetzt kannst du dir einen aussuchen. Wir haben jetzt ja hier drei Argentinier zur Auswahl. Also ich würde vielleicht fast schon den Aguero nehmen. Sag ich nicht nein. Innenverteidiger. Das ist jetzt nicht so gut. Komm, wir nehmen den. Okay, voll. Der ist schon gut. Vielleicht haben wir bei den Ersatzspielern noch Glück und haben auch noch einen zentralen Innenverteidiger. Rechts Mittelfeld. Ja. Ja. Hättest du den genommen? Okay, gut. Nehmen wir den. Dann bin ich dran mit. Ich nehme jetzt zentrale Mitte und da holen wir. Du hast immer die Guten. Es geht. Du musst im Fall wirklich nicht nur darauf schauen, wie hoch sie gewertet sind. Mittelfeld, gut. Jetzt hoffen wir auf etwas aus der spanischen Liga. Oh, nice. Wow, shit. Linker Verteidiger. Ja, da müssen wir gar nicht lange diskutieren. Ich bin ein riesen Fan von Jordi Alba, weil der ist einfach so fucking schnell. Du hast wirklich Pech. So meinst du? Ja, Und dann können wir hier danke mir. wechseln. Ja, genau. Also, dann bin ich mit dem Sturm dran. Komm, jemand gut! Alter! Wir haben noch so ein bisschen Pech. Ja, das ist im Fall gut. Schau mal, es sind vier Inform, die wir zur Auswahl haben. Ah, ja, gut. Und Inform sind krank. Ich bin für einen Griezmann, der ist arschgut. Wir bräuchten etwas aus der spanischen Liga. Genau. Am besten wäre jemand von Barcelona. Das wäre perfekt. Los! Wir haben einen von Nein. Barcelona bekommen. Wir haben nichts. Kameni, gut. Ja. Aber jetzt haben wir noch die Möglichkeit, um hier überall noch Spieler zu bekommen. Schau mal das Team an, das sieht schon nice aus. Es ist okay. Und schau mal die Wertung an vom Ronaldo. Der ist schon hart. Wir schaffen es. Hoffen wir zwei harmonieren. Also meinst du, dass am Ende unsere Chemie am Schluss einfach rot ist? Ah, wir müssen noch einen Manager auswählen, das habe ich vergessen. Nein. Tipptopp, schau mal. Schau mal, der hat den Neymar, der hat auch den Aguero, aber der hat keine 100% Chemie. Er hat aber sehr aggressive Formation, der wird kommen wie ein Dampfzug. Okay. Du bist blau, ich bin rot. Oi, das ist ja der Ronaldo. Haha, Messi. Entschuldigung. Nein, ist schon gut. Bringst du eine Flanke? Nein! Ich bringe noch einen Pass. Mach ich kommt nicht. Nimmst du den noch? Vielleicht. Oh, Mitte! Ich bringe ihn jetzt. Der geht rein, der geht rein. Ja! Yes! Sieg! Gerechtigkeit siegt immer! Super, Bam, aber das- kann man nicht sagen. Oh, ja, da kann man nicht klagen. Schön, ich mache einen Doppelpass. Spiel rein. Mies! Der spielt wie du, der spielt wie du. Indeed! Aber ich glaube, ich habe mich verletzt. Aber Nein, er sich nein, auch. nein, der brüllt nicht um. Schau, das geht grad geil. Nicht mal! Was? Alter, der Schiedsrichter ist gekauft. Schau mal, wie sie alle im Halbkreis stehen. Ja, logisch ist er eingeschüchtert. Was macht der? Was macht das Game? Wieso geht's nicht weiter? Ich glaube, der Schiedsrichter hat ein bisschen längere Leid. Hallo? Was passiert da? Hallo? Hey, nein, aber nicht, dass das jetzt irgendwie so ein fucking Game-Breaking Glitch ist. Ah, Ah, jetzt. nein, jetzt Wir haben's gut. geschafft. Oh, mit dem Ronaldo. Bist du mir böse, wenn ich direkt drauf Machen, tätsch? machen. Machst du ihn links oder rechts? So links rein. Ah! Ich bin der Ronaldo. Dann mach's Goal. Oh! Mach, mach, mach! Oh, fuck! Ah! Das ist ja jetzt wohl hure knapp gewesen. Alter, ich habe einfach gestochert wie nichts, aber es hat nicht gelangt. Ja, jetzt haben wir ein Problem. Jetzt ist. Ich komm. Jetzt haben wir ein Problem. Nein, nein, nein. Oh, fuck! Weg mit dem Ball! Drück X! Oh! Ja! Schieß! Nein! Oh! Fuck! Drängen ab, drängen ab. Ist gar nicht so einfach. Damn it! Nein! Wir dürfen nicht beide voll auf den zusäckeln. Ja, das stimmt. Lueg, wir machen alles auf. Ah. Wir müssen ein bisschen aufpassen. Wir sind zu Oscar. Aggressiv. Ja. Fick di, Oscar! Schön! Mach rein! Nein! Ich kann nicht halten. Ich kann Ah. wirklich einfach nicht halten. Okay. Ich schieß. Ja, von mir aus. Okay. Verdammt! Nein! 80. 81. Minute. Das ist End. Nein! Jetzt machen wir nochmal Vollgas. Verdammt, verdammt, verdammt. Ja, weg, weg, weg! Oh, fuck. Was macht der? Nein! Also wir haben jetzt das als Bonus bekommen. Zwei Gold-Set und ein Gold 13 Set, was auch immer das bedeutet. Es ist ja lustig, der FUT Draft. Ich finde das schon noch, ich finde es sehr eine interessante Ja, voll. Sache. Leider sind wir im ersten Spiel rausgefallen, das ist mega scheiße. Nee. Aber auf alle Fälle, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Tschüss! Es ist das gewesen, kurzzeitig. Und jetzt frag nochmal, warum Bohrmaschine? Ich bin mir immer noch nicht ganz sicher, ob ich da sein sollte. Tada! Sali Ueli! Hallo Vater. Neue Idee! Ich explodiere jetzt einfach alles an Ort und Stelle und dann spickst das eh nicht auf rein. Los! Zack! Yes!